Ich hab's. Als im weißen Mutterschoße aufwuchs Baal, war der Himmel schon so groß und weit und fahl, blau und nackt und ungeheuer wundersam, wie ihn Baal dann liebte, als Baal kam. Hier, verehrter Meister. Meine Damen und Herren, es freut mich, dass meine Verse Ihres Beifalls würdig sind. Wenn der bleiche, milde Sommer fortschwimmt und Sie sind vollgesogen wie Schwämme mit Liebe, dann werden Sie wieder Tiere, bös und kindisch, unförmig mit dicken Bäuchen und fließenden Brüsten und mit feuchtklammernden Armen wie schleimige Polypen, und ihre Leiber zerfallen und werden matt auf den Tod. Sie werden ja nass bis auf die Haut. So können Sie nicht hinaus. Das ganze Kleid geht zum Teufel. Sie werden nass bis auf die Haut. Wenn man sie wieder hineinstopft, ist dieser Drecksplanet wieder egal. Warum kann man nicht mit den Pflanzen schlafen? Ich glaubte, gestern Abend, du liebtest sie. Darum bist du gegangen? Ja, aber das ist ja Unsinn. Sage, dass es Unsinn ist. Was? Dass sie mich lieben könnte? Du bist für sie etwas Erhabenes. Eine Hure ist sie. Für uns beide. Rechne damit. Wann ist Johanna von dir gegangen? Vor einer Stunde, habe ich gesagt. Johannes? Aber sagte mir, der liebste Ort auf Erden war ihm immer der Abort. Dies sei ein Ort, wo man zufrieden ist, dass drüber Sterne sind und drunter Mist. Ein Ort sei einfach wundervoll, wo man selbst in der Hochzeitsnacht allein sein kann. Aus der Demut, dort erkennst du stark, dass du ein Mensch nur bist, der nichts behalten darf. Ein Ort der Weisheit.
Zeit, wo du deinen bannst, deinen bannst, für neue Lüste präparieren kannst. Wo man immer leidlich, lieblich ruht, sanft, doch mit Nachdruck etwas für sich tut. Und doch erkennst du dort, in was du bist, was du bist. Ein Fische, der auf dem Aborte frisst. Aborte frisst. Eckhart? Was willst du? Ich liebe dich. Ich liege zu gut. Hast du die Wolken vorhin gesehen? Ja, sie sind schamlos. Vorhin ging ein Weib drüben vorbei. Ich mag kein Weib mehr. Es muss draußen hell sein. Hinaus kommt man noch. Knie hat man noch. Ich will hinaus. Verflucht. Lieber Paul.